Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 Alles ruhig jetzt Gut Ich wusste, da draußen war was Ja, hast du Bleib wach sein Suchen wir weiter nach dem Haus 24, 25 Sehr gut Was, wenn wir sie hier nicht finden? Wenn sich alle Spuren verlieren Was willst du dann tun? Weiß nicht Hier weggehen Okay Und wohin würden wir gehen? Nach Westen Nachsehen, was da so ist Mal sehen Mal sehen Sieht verlassen aus Such weiter Es soll aussehen wie draußen Aber Pflanzen sehen anders aus Sieht eher aus wie die Kinderfantasie einer Landschaft In der alten Welt hat man oft Kinderzimmer so dekoriert Mein Dad hat mir Einen bunten Dschungel gemalt Einen bunten Dschungel gemalt Das hätte Yara gefallen Glaube ich auch Schwert Vielleicht Geht es woanders rein Bist du etwa optimistisch? Ich versuche zu helfen Du hilfst immer 24, 25 Constance Wir sind da Okay, aber Hier ist nichts Das Wissen wir noch nicht Das Wissen wir noch nicht Vielleicht da Weißt du noch, als wir das letzte Mal in einem Pool waren? Ja Ich erinnere mich Schwage Ich glaube wir sind hier fertig Nein Nein Warte Hier drin Was gefunden? Kratzer Kurs Kurs Hier war schon lange keiner mehr Da muss ich dir leider recht geben Alles in allem Eine hübsche Bruchbude Sogar in eine Weile hier Das ist die Dusche Oder? Bestimmt Solarstrom Oh Nutzt gerade jemand diese Frequenz? Hier spricht's Siehst du irgendwo ein Rufzeichen? Ein was? Eine Liste mit Zahlen und Buchstaben Scheiß drauf Hier spricht Abby aus Santa Barbara Kann mich jemand hören? Bitte komm Ist da draußen jemand? Was ist das? Das sind Frequenzen Nutzt gerade jemand diese Frequenz? Hier spricht Abby aus Santa Barbara Ist da draußen jemand? Sind das andere Firefly Außenposten? Ich weiß nicht Kann mich jemand hören? Hallo? Nutzt gerade jemand diese Frequenz? Hier spricht Abby aus Santa Barbara Hallo? Hallo? Hier spricht Abby aus Santa Barbara Kann mich jemand hören? Wenn mich jemand hören kann Bitte antworten Bitte komm Hi Abby Wir hören dich klar und deutlich Von wohin Santa Barbara meldest du dich? Ähm 2425 Constance Wir haben von dieser Basis gehört Aber hier ist niemand Wir suchen Fireflies Ich bin ein Firefly Wo warst du stationiert? Ich gehörte zum Sword Lake Außenposten Wer hat die Einrichtung geleitet? Dr. Jerry Anderson Er war mein Dad Das gibt's ja nicht Wir haben alle von den Außenstellen zurückgerufen Und wieder zum Hauptquartier gebracht Wie viele von euch sind dort? Ungefähr 200 Leute Jeden Monat werden es mehr Owen hatte recht Bald kommen noch zwei dazu Wie finden wir euch? Kommt zu Catalina Island Geht zu dem großen Kuppelbau in Avalon Wir finden euch Okay Okay Wir sehen uns bald Ende Ich freu mich drauf Viel Glück Abby aus Santa Barbara Over Komm Wir gehen zurück zum Segelboot Okay Gut Du hattest recht Äh Wie war das? Warum soll ich mich immer wiederholen Wenn ich falsch liege? Weil ich mich dann besser fühle Und weil es so selten passiert Nein Nein Stopp! Stopp! Bringen Sie nicht um! Erfesselt Sie! Komm her! Komm her, lass mal sehen! Bereit? Hey, was wird das? Warte, warte! Scheiße, Mann! Warte! Alles gut. Hol dir den klar. Was will ich denn? Warte es nicht, ihn anzufassen! Schön. Ganz schöner Glücksfall, lass mich. Warte! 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 Wo bist du als nächstes hin? 2425 Constance. Ja, das muss es sein. Wie kommt sie von ihr hoch zur Strasse? Das ist doch gut, Ars. Das sieht doch gut aus. Ja... Dann mal los. Okay. Und jetzt? Mesa Bluff. Ich bin hier und nach Santa Barbara reingeht's. Dalla. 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 ARD Text im Auftrag des WDR Vielleicht komm ich hier durch. Ich bin hier durch. Okay. Okay. Ja! Oh, fuck. Ich schwör bei Gott, Abby, wenn die Infizierten dich getötet haben, ich muss hier weg. Ich schwör bei Gott. Ich schwör bei Gott. Ich schwör bei Gott. Ich schwör bei Gott. Wo bin ich? Hier muss doch eine Straße sein. Ich schwör bei Gott. Ich schwör bei Gott. Ich schwör bei Gott. Ich schwör bei Gott. Nein. Nein. Fuck. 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 Ich schwör bei Gott. Ich schwör bei Gott. Ich schwör bei Gott.